Also Juti, da wollen wir hoch. Hier ist der Eingang, der ist leider videoüberwacht und alarmgesichert. Das heißt, der Plan ist, hier oben über dieses S-Bahn-Stück zu laufen. Und da suche ich jetzt erstmal eine Gelegenheit, um hochzukommen. Toter Vogel. Eieiei, na toll, jetzt mit Rucksack. Boah, Alter, ey. Oben sind auf jeden Fall auch Kameras, aber die interessieren mich hier jetzt nicht. Das sieht doch vielversprechend aus. Heute wieder auf S-Bahn-Schienen rumlaufen, gar keinen Bock. Oh Leute, da ist jemand. Leute, da drüben ist jemand. Was macht er denn da? Okay. Der Typ ist schon mal weg. Trotzdem ein bisschen creepy, dass man hier Leuten begegnet, die hier nachts auf dem Bahnsteig arbeiten. Da geht's heute hoch. Alter. Das ist auf jeden Fall keine schöne Treppe. Alter, wie viele Stock sind wir jetzt? Boah.
Alter Vater. Alter, hab ich mich erschrocken. Alter. Ach, Digga. Es gibt für alles immer eine Erklärung, ne? Ich dachte gerade, hier sind Leute, Alter, das sind einfach nur Plastikfolien, die hier rascheln. Jo, ich kriege instant Herzinfarkt. Es hat sich original angehört wie Schritte. Handschuhe ausgezogen. Du Maschinen. So, Welt der Wahrheit. Wir sind alleine. Wow. Alter. So, wir sind jetzt fertig mit Fotos machen hier oben. Ich werde jetzt den Rückzug antreten. Oh, scheiße, ist das hoch.